Ehre sei Gott in der Höhe und Fried auf Erden und den Menschen sein Wohlgefallen. Wir loben dich, wir benedeihen dich, wir beten dich an, wir preisen dich. Wir sagen dir Dank und deiner großen Herrlichkeit willen, Herr Gott, himmlischer König, Gott, allmächtiger Vater, Herr, eingeborener Sohn, Jesu Christi, Herr Gott, Lamm Gottes, ein Sohn des Vaters, der du die Sünde der Welt trägst, erbarme dich unser. Der du die Sünde der Welt trägst, nimm an unser Gebet. Der du sitzest zu Rechten des Vaters, erbarme dich unser, denn du bist allein heilig, du bist allein der Herr, du bist allein der Höchste, Jesu Christi. Mit dem Heiligen Geiste, in der Herrlichkeit Gottes des Vaters. Amen.